Jetzt pass mer uff. Osten. Süden. Mal schauen, ob da e Bauernhof is. Ich hab zumindest noch keinen gesehen, gell? Mal zugeben. Eine Bretterbude. War mal eine. Und scheinbar war ich da schon mal schön. Da liegen Leichen rum. Was is denn das? Oh Gott, ein Nashorn. Zwei Nashörner. Ich glaub mal, ich bin irgendwie verkehrt dran, ha? Jetzt is da drüben, wart einmal. Da drüben war der Tempel, gell? Der Tempel von Trellis. Oder is der Bauernhof im Süden, ha? Kann das sei? Dann müsst ja normal im Osten noch einer sei. War der Pfosten. Ein Volltreffer. Und abgestürzt. Jawohl. Trellis, gell? Da bin ich mal gekommen. Ich schau mal um mich. Eine Schlange. Truhe, da schau her. Übersehen. Und es gibt eine Kelle, schön. Gold wert 20. Die mächtige Kelle. Ein göttliches Artefakt. Ein Wolf. Ja, da schau her. Zwei Wölfe. Geht's einmal her da. Jetzt kann ich nämlich, oh Gott, das Fell über die Ohren ziehen. Außer sie bringen mich um. Dann glaub ich, is es andersrum. Lauf! Die Wölfe kommen. Au! Hab ich gebissen. Stell mich da auf. Nicht das. Au, er erwischt mich trotzdem. Ich gemeint, er erwischt mich nicht. So blöd is er doch nicht, wie ausschaut. Tot. Vielleicht sollte ich mal bei Gelegenheit meinen Säbel ziehen, ha? Aber im Nahkampf ist das scheiße. Oh Gott. Von den Biestern. Freunde, brauch Hilfe. Da sind noch mehr von den Biestern. Bin der arme Held. Jetzt hör mir auf damit. Lass mich in Ruhe. Und ich bin gleich tot, schön. Ihr Idioten, haut's einmal zu. So macht man das. Jawohl, geht das. Was treibt denn der da hinten, ha? Spinnst du? Nicht getroffen, komm gleich. Jetzt warte mal. Handarbeit. Geh weg. Weg das. So geht es. Was mit dir, du Mistvieh? Das krieg ich. Zähne und Wolfsfell. Geil. Endlich. Un i brauch ja einige, gell? Was willst du von mir, Hündchen? Das is mir zugelaufen. Wo is der anner? Oh Gott, schön. Eine Höhle. Ja, wo is der? Der kämpft schon unten, schön. Ein Späher, wo kommt der her? Wart einmal. Ein Späher. Wart, die kommen von hinten. Attacke! Geht das? Alle tot. Oh Gott, der kommt nochmal. Aber geplündert. Keine Waffen mehr. Jetzt is er harmlos. Mir stellt sich allerdings die Frage, wo is der Bauer hingekommen? Der is fort. Und die zweite Frage, die sich mir stellt, wie komm ich da runter? Wenn ich runterspring, bin ich tot. Höchstwahrscheinlich. Aber da unten seh ich einen Tunnel schon. Das heißt, er geht irgendwo da runter. Ja, wart einmal. Das war doch die Höhle von den Ogern. Da hab ich scheinbar irgendwas übersehen. Oder täusch ich mich? Na, hab ich nix, schön. Open Air. Hätt ich gemeint, das war eine geheime Höhle. Aber ich lass mich schon wieder ablenken, gell? Ich wollt eigentlich zum Bauernhof im Süden. Scheiße, komm nicht rauf. Oh Gott, bin ich schlecht. Ja, wart einmal. Ich wollt ja da oben. Ich bin grad ein bissel abgelenkt worden von den Wölfen. Da geht's nach Montera. Klar, oder? Und da oben ist der Tempel. Ein Wolf, schön. Der letzte. Komm her da. Den muss ich abernten. Braucht das Fell. Das ist die Frage, ist da irgendwo ein Bauernhof? Weiß keine Sau, gell? Oh Gott, was ist los? Eine Wildsau. Alter. Nein, keine Wildsau. Ein Goblin. Wo kommt der her? Das war ein Schuss in den Sack. Aber da war eine Wildsau, schön. Geh da. Alter Bekannter. Und die ist einsam unterwegs, oder was? Das ist selten, gell? Meistens kommen sie in Rudeln. Und dem Wildschwein kann ich ebenfalls die Zähne ziehen und das Fell abziehen. Praktisch. Oh Gott. Fliege. Vergiftet. Das is scheiße, gell? Ich hab mich vergiftet. Gegengift. Alter, Gott sei Dank. Aus diesem Grund beschieß ich die lieber. Das is meistens sicherer. Sonnenkraut. Waldbeere. Oh, was is denn das? Ben, is das der Bauernhof schun? In welcher Himmelsrichtung is der? Im Osten? Oder im Norden? Das is die Frage. Wo bin ich? Ja gut, östlich von Trellis, gell? Da herum war der Orkbauernhof. Da war der anner. Und da muss ja irgendwie im Norden aa noch einer sei. Eigentlich. Noch so ein Söldner. Bist auch gekommen, uns Ärger zu machen? Verschwinde, wir haben schon genug zu leiden. Bleib mal locker, Bürschchen, sonst wirst du mich mal kennenlernen. Na komm doch, vor dir hab ich keine Angst. Schau dir mal. Du kleiner Hosenscheißer, gehst mal besser wieder an deine Arbeit. Und was ist, wenn nicht? Dann gibt's Prügel, pass auf. Wird Zeit, dass dir jemand Manieren beibringt. Dann zeig mal, was du kannst. Jetzt werden wir sehen, wer der Stärkere ist. Schau dir mal. Wieder raufbold. Okay. Und die Waffe nemm ich mal mit, gell? Die Säge kann er sich behalten. Jetzt komm, Kumpel. Nimm's nicht so ernst. Schwein, geh weg. Meine Waldbeeren. Ja, haben denn die Herrschaften Gold, ha? Immer auf die Kleinen. Eine Flammbeere. Schun hier versteckt. Dereks Truhe. Da schau her. Dieser Halunke, schun, da haben wir's doch. Richtig, aber trotzdem geht das so nicht weiter. Ja gut, ich hab das Gold. Wenn er so weitermacht, wird es nie was. Und das ist Derek. Und es kommt noch schlimmer. Du bist bestimmt gekommen, um die Pacht einzufordern, oder? Ich kann sie dir nicht zahlen. Diese diebischen Mistkerle haben alles gestohlen. Ach, verdammt. Siehst du, da sind sie schon wieder. Da sind noch mehr von den Biestern! Die Goblins, schun, sie greifen an. Diese Scheißbrut. Einer tot. Oh. Erschossen. Aber da noch einer. Ich kannt ja eigentlich zuhauen aa, gell? Bei dem Fall eine Möglichkeit. Von hinten. Kopf ab. Und? Ja, da hinten noch. Geh weg, ist meiner. Hast du's gezeigt. Das war's mit dir, du Mistvieh. Diese dreckigen Diebe stehlen mir mein ganzes Hab und Gut. Was ist mit deiner Pacht? Meine Pacht, die ich an Trellis zahlen wollte, wurde mir gestohlen. Diese dreckigen kleinen Mistkerle. Woher kommen diese diebischen Goblins? Sie kommen immer wieder aus dem Norden hierher auf meinen Hof und klauen, was das Zeug hält. Irgendwo entlang des Flusses muss ein Nest sein. Ich wünschte, jemand würde da mal ordentlich aufräumen. Dann könnte ich hier endlich in Ruhe meine Arbeit machen. Ja gut, scheinbar meint er jemand wie ich. Hab ja genug Erfahrung mit Goblins, gell? Schon seit dem ersten Teil. Ja gesagt, irgendwo im Norden, entlang des Flusses. Das heißt irgendwo da hinten. Ich schau mal nach. Was is denn das? Ogerblatt. Brauch ich.